Vogel oder Würmer? Lecker. Die anderen. Vater, wo sind sie? Weg. Tot? Nicht tot. Weg. Wo denn? Meister Shen sagt, ich soll mich verstecken. Und hast du? Ja. Nein. Ein bisschen. Komm schon, sag mir, was passiert ist. Ich saß rum und bin geklettert. Da waren wieder die Soldaten. Und? Sie hatten Meister Shen und die anderen. Hast du gesehen, wohin sie gebracht wurden? Dies war einst ein Ort der Ruhe und des Studiums. Jetzt hat Bohan seine Schönheit zerstört. Ich kann fühlen, wie mein Vater und meine Clanbrüder Bohans Gnade ausgeliefert sind. Und dieser Mann kennt keine Gnade. Kai. Ich muss Vater finden. Du hältst Wache, bis wir kommen. Es kann sein, dass du für uns Zingzang spielen musst. Ja, Mariko. Wir suchen ein Versteck. Nicht wahr? Nicht.
Ich habe dich beobachtet, Nariko. Du kämpfst mit Stil. Ich liebe Stil. Bist du auf der Suche nach deinem Vater? Ich glaube, es könnte etwas schwierig werden, ihn am Stück zu finden. Schnapp sie! Stirb mir ja nicht zu schnell! Ich hasse, wenn Leute zu schnell sterben. Das gilt für euch alle! Wie dein Vater. Er hat so viel Geist wie ein toter Sohn. Aber du bist voller Geist. Du bist voller Leidenschaft. Tod und Riechen. So viele Qualen. So viel Schmerz. Was? Ich will nicht das Nächste. Dieser Kampf ist... jemanden zu sehen, der zu kämpfen versteht. Mit ein wenig Eleganz. Ja. Immerhin wissen meine Männer, wie man stirbt. Und das gefällt mir beinahe genau. Yeah.
mir, Nariko. Weißt du, wie man stirbt? Oh!
Ich habe dich beobachtet, Nari. Du kämpfst mit Stil. Ich liebe Stil. Bist du auf der Suche nach deinem Vater? Ich glaube, es könnte etwas schwierig werden, ihn am Stück zu finden. Schnapp sie! Der ist mir ja nicht zu schnell! Wenn Leute zu schnell sterben! Das geht für euch alle! Wie dein Vater. Er hat so viel Geist wie ein totes Huhn. Aber du bist voller Geist. Du bist voller Leidenschaft. Oh. Ich kann den Tod schon riechen. So viel Qualen. So viel Schmerz. Ich will nicht als Nächster. Was? Ich will nicht als Nächster. Dieser Kampf ist... Freiwillige! Oh, ja! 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 Es ist erfrischend, jemanden zu sehen, der zu kämpfen versteht. Mit ein wenig Eleganz. Ja! Immerhin wissen meine Männer, wie man stirbt. Und das gefällt mir beinahe genauso. Er ist bald ein toter Idiot. Wo sind wir nur reingeraten? Wenn ihr hier raus wollt,
mir, Nariko. Weißt du, wie man stirbt? Gerade mal Durchschnitt. Du kannst viel mehr als das, Nariko. Du brauchst mehr Zeit. Wir kriegen Gesellschaft. Komm her, du! Oh!
Mein Clan glaubte daran, dass es eine Ehre sei, das Schwert zu bewachen. Ich tat es nicht. Ich verachtete es. Ich stellte mir insgeheim vor, dass das himmlische Schwert vielleicht doch nur ein einfaches Schwert war. Kein Geschenk des Himmels, auf das eines Tages eine Gottheit Anspruch erheben würde, um alles zu richten. Nach diesem Tag wäre ich kein Fluch mehr und keines der anderen Dinge, die man mir nachsagt. Diesen Gedanken behielt ich für mich. Was macht sie hier? Verdammt, Nariko! Du bist in die Falle getappt! Vielleicht kann sie uns helfen. Am besten hilft sie erstmal sich selbst. Ich mag Frauen, die kämpfen können. Nariko, Shen ist nicht bei uns. Bohan hält ihn irgendwo anders fest. In jedem Zeitalter schickt der Himmel uns einen Auserwählten. Um der Welt nach göttlicher Vision.
Ich bin der Eine. Wo ist das Schwert? General Fliegender Fuchs, ich hoffe, dass dieser Fehlschlag eurerseits ein Versuch war, mich zu amüsieren. Und kein Beweis eurer grenzenlosen Dummheit. Oh, ich bin kein Idiot, Sire. Das ist wohl Ansichtssache, Süßer. Spricht da jemand? Hier riecht so nach Fischern. Wie eine gammelnde Krake mit kriechenden, schleimigen Maden. Besser als ein geschlechtsloser, hässlicher Verzeihung. Mit Messern, die überall hervorstechen. Verzeihung. Lachen macht Spaß. Aber gerne doch, Sir. General. Versteht? Ich brauche einen Leibwächter, denn man trachtet mir nach dem Leben. Wie macht ihr das? Beschützen werde ich euch mit meinem eigenen Leben, Sire. Zum richtigen Preis. Sire. Dieser Mann hat etwas an sich, dem ich nicht ganz traue. Mein Freund Shen. Sieh mal, ich bringe nur etwas Ordnung in das Chaos in diesem Land. Willst du, dass dein Volk leidet? Und das nur wegen deines dummen heidnischen Glaubens? Womit kann ich euch zu Diensten sein? Euch, meinem allererhabensten König. Vater. Habe ich dir nicht befohlen, mich niemand so zu nennen? Es reicht mir schon, dich jeden Tag ansehen zu müssen und ständig daran erinnert zu werden, dass du das missratene Ergebnis meiner ungezügelten Jugend bist. Tut mir leid. Ungerecht zu dem Jungen, armer Liebling. Schade, wir sollten unserem Gast etwas mehr Komfort anbieten. Häng ihn schön weit oben auf, sonst wird er nicht gesehen von seiner lieblichen Tochter. Ja, wahr. Nun geht, alle von euch, raus. Ja. Bring es mir. Nariko, bring mir das himmlische Schwert. Nach oben, Nariko! Nimm die Hebel! Die Wachen lassen uns damit raus! Befrei uns!
Danke, Nariko. Beeil dich. Mir nach. Wo bringst du uns hin? Wir suchen meinen Vater. Zu welchem Preis? Er ist bestimmt schon tot. Wir sollten von hier verschwinden. Wie kann Shen nur so dumm sein, dir das Schwert anzuvertrauen? Ausgerechnet dir. Vor langer Zeit legte ich Wert auf des Clans Meinung. Das ist Vergangenheit. Dann bete ich für die Welt, Nariko!
Kindern, Mariko. Sie gehören den anderen Clans dieses Landes. Die Körper sind König Wohans Trophäen. Einst große Krieger, jetzt nur noch Fliegenfraß. Erkennst du auch deine eigene Flagge, Mariko? Shen und ich sind sehr intim geworden, als du weg warst, Kleines. Sehr intim. Unglaubliche Geschichten. Geschichten über den Clan, die Prophezeiung und wie du auf die Welt kamst. Als kreischendes, blut- und schleimtriefendes Omen ihres Niedergangs. Vater? Vater, ich bin bei dir. Welche Beleidigung für die Prophezeiung warst. Oh, sie hat es nicht gewusst, oder? Oh, was für ein Drama.
alles stimmt. Er fragt sich immer noch, ob es richtig war, dich am Leben zu lassen. Ob er dich hätte töten sollen in diesem dreckigen Stall. Du musst das verstehen, Nariko. Deine Geburt, ihr Tod, die Führung des Clans, das ist nicht so einfach. Ist das nicht traurig? Du hättest es tun sollen. Du hättest mich töten sollen. Nein, nein. Dann erfülle ich jetzt deinen Wunsch. Lass mich. Gut so. Braves Kind. Nariko, ich... Lass mich! Meine Männer werden sich schon um ihn kümmern. Nun schenke ich meine ungeteilte Aufmerksamkeit dir und nur dir. Oh, es ist so viel besser, wenn du richtig böse wirst. Thank you.
Siehst du denn nicht, was ich tue? Ich sehe in die kalten, dunklen Wasser deines Verstandes. Dann siehst du auch, warum du mich fürchten solltest, Schwester. Thank you.
Kai! Kai, wohin gehst du? Aber Nariko! Sie hat ihren Weg gewählt. Jetzt folgen wir unserem. Nein! Kai sucht Nariko, wie Nariko Kai gesucht hat. Bei meinen Vorfahren! Ich habe hunderte Männer in den Krieg geführt. Warum hören nur diese beiden Mädchen nicht auf mich? Ihr merkt schon, wenn du stirbst, Nariko, den Scherz. Lass mich dich töten. Du lebst dank meiner Gnade. Du hast mich befreit, Schwester. Niemanden Scherz, wenn ich dich töte wie einen schleimigen, stinkenden Fisch. Ah!
Ich wusste, du bringst es mir, Nariko. Ich sah es in deinen Augen. Ich ein Genie. Ich würde nicht zurückrennen, um meinen Vater zu retten. Diesen irren Perversling. Fischschwanz. Du siehst etwas grün um die Kiemen aus. Ich kann meine Beine nicht mehr fühlen, Liebling. Oh, ich fühle sie für dich. Bohan. Ja, Liebste. Ich habe Angst. Hilf mir. Gute Nacht, meine Liebe. Jetzt habe ich es. Und so wird das ganze Land mir zu Füßen liegen und in meinem Glanz erstrahlen. Du bist weg. Ich brauche dich und du verlässt mich. Du bist ein Teil von mir. Und ich ein Teil von dir. Lass mich nicht allein. Nicht jetzt, wo ich dich am meisten brauche.